Zeit nehmen, den Herrn anzubeten. Wir möchten jetzt wirklich auch ganz tief hineingehen, wo wir wirklich auch unsere Augen schließen können, wo wir abschalten mit dem, was wir vielleicht momentan erleben, unsere Kämpfe, unsere Zweifel, unsere Ängste, unsere Sorgen einfach zur Seite legen und auf den Herrn schauen. Und als ich im Gebet war für diesen Lobpreis, hat Gott mir ein Bild gegeben und ich möchte es einfach mit uns teilen, weil ich glaube, dass dieses Bild mehrere Personen auch anspricht. Ich habe das Bild gesehen von einem Affen und im Dschungel, um die Affen zu fangen, da machen sie so kleine Löcher in den Boden und machen Süßigkeiten hinein und der Affe macht die Hand hinein, greift nach der Süßigkeit und weil er dann nach der Süßigkeit greift, kommt er nachher nicht mehr heraus. Und der Affe ist gefangen, der sollte eigentlich nur die Süßigkeit loslassen und er könnte seine Hand wieder aus dem Loch nehmen. Aber durch das er sich klammert an diese Süßigkeit, bleibt der Affe stecken und so wird er gefangen. Und ich habe wirklich das Wort vom Herrn gekriegt für viele von uns. Wir halten uns so oft an Dingen fest, die uns gefangen halten. Wir halten uns so oft an Dinge fest, die uns schlussendlich niederschlagen. An Dingen fest, wo wir mal an demselben Ort bleiben, wo wir nicht vorwärts kommen. Während wir jetzt in diesen Lobpreis hineinkommen, möchte ich wirklich Menschen einladen und aufrufen, im Namen Gottes, dass du lernst, in deinem Leben Dinge loszulassen. Vielleicht sind es Sorgen, vielleicht ist es eine Sünde, vielleicht ist es etwas, das sich von Gott trennt, dass wir wirklich ganz frei in den Lobpreis hineinkommen und sagen, Herr, ich lasse jetzt alles los, meine Sorgen, meine Ängste, meine Situation, meine Familie, alles, was mir Sorgen macht, ich lasse jetzt los. Ich komme zu dir so, wie ich bin und ich glaube, dass du durch deine Gegenwart, durch deine Kraft dich um meine Situation kümmerst. Aber ich möchte dich jetzt loben, ich möchte dich preisen, ich möchte lernen, loszulassen. Ich möchte lernen, zu vertrauen. Ich möchte lernen, dir zu begegnen. Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Jeder wird sich
zu uns bist. Wir danken dir, dass du ein treuer Gott bist. Wir danken dir, dass du allmächtig bist und wir danken dir, dass du da bist. Du bist gegenwärtig in diesem Ort. Du möchtest jedem Einzelnen begegnen. Du möchtest jedem Einzelnen zureden. Ich bitte dich, Herr, dass du jetzt in diesem Moment auch Menschen berühren kannst, dass Menschen geheilt werden, dass Menschen wirkliche Ruhe, diesen Frieden in dir finden können. Während vielleicht Martin weiterspielt, lade ich euch ein, dass ihr einfach mit euren Worten jetzt euch dem Herrn zuwendet. Vielleicht musst du Sünde bekennen, dann bekenne Sünde. Vielleicht bist du in großer Not und möchtest zum Herrn schreien, dann schreie zum Herrn. Vielleicht bist du momentan in der Freude, dann lobe Gott. Dass jeder Einzelne an seinem Platz mit seiner Stimme wirklich Gott zusprechen kann, mit Gott reden kann. Dass es wirklich ein Herz zu Herz in diesem Moment gibt. Was Gott sucht, sind nicht schöne Lieder, sondern was Gott sucht, ist dein Herz. Und ich möchte, dass wir wirklich jetzt eine Zeit nehmen, wo jeder Einzelne an seinem Platz einfach mit Gott reden kann. Mit deinen Worten, mit deinen Gefühlen. Wende dich zu diesem lebendigen Gott. Danke, Jesus. Danke dir, Jesus, dass du sie da kennst. Danke dir, Herr, dass du jetzt für Mord verschärfen kannst. Danke dir, Herr, dass du mehr auf die Siege schaust. Danke dir, Herr, dass du jetzt in der Welt zu gemacht hast. Danke dir, Herr, dass wir mehr auf Kreuz und Tiefstuhl haben. Danke dir, Jesus, dass wir hier schwachen, dass wir nicht schlafen. Danke dir, wie wir hier
beten deinen Namen. Wir geben dir alle Ehre. Es ist so gut, in deine Gegenwart zu kommen. Es ist so gut, dich zu loben, zu wissen, dass du mitten unter uns bist. Zu wissen, dass du mit deinem Geist in uns wohnst und dass wir nichts zu fürchten haben, weil du die Gegenwart und auch die Zukunft in deinen Händen hast, weil du ein guter Vater bist, der uns bei der Hand nehmen möchte, uns wirklich tiefer und weiterbringen möchte. Herr, wir geben dir alle Ehre und wir bitten dich, dass du auch weiterhin in diesem Gottesdienst zu uns redest. Wir möchten wirklich unsere Herzen sagen auf dich richten. Wir möchten nur dich sehen und wir möchten deinen Namen erheben, Herr Jesus. Amen. Wir werden jetzt zusammen diesen Moment feiern, wo wir uns daran erinnern, was Jesus wirklich getan hat am Kreuz für uns. Und Jesus hatte auch Schwierigkeiten in seinem Leben. Jesus hatte auch Krisen. Und die schlimmste Krise war im Garten Gethsemane. Da weinte er schwitzte Wasser und Blut, steht geschrieben. Und wir haben alle auch solche Momente. Jesus ist aber auch der in uns diese Krisen überwindet, diese Schreckensmomente. Er hat uns das alles vorgelegt und er hat gesagt, hey, Freunde, betet. Es ist jetzt Zeit zum Gebet. Und währenddem die Kinder jetzt in die Sonntagsschule gehen und wir uns zubereiten für diesen Moment, wo wir uns wirklich daran erinnern wollen, was da passiert ist am Kreuz, das ist der heiligste Moment jedes Mal. Wenn wir in der Not sind, in 2. Könige 6, da steht, aber er sprach, fürchte dich nicht, denn mehr sind derer, die bei uns, als derer, die bei ihnen sind. Und Elisa betete und sprach, Jehova, öffne doch seine Augen, dass er sehe. Da öffnete Jehova die Augen des Knaben, und er sah, und siehe, der Berg war voll feuriger Rosse und Wagen rings um Elia her. Öffne dem Knaben die Augen. Heute hat es ein paar Knaben hier, inklusive mich, und vielleicht ein paar Mädchen, die vielleicht genau so eine Woche hinter sich haben. Obwohl Feiertag war, obwohl wir Auffahrt gefeiert haben, gab es Momente, wo du diese feurigen Rosse und Wagen nicht gesehen hast und gedacht hast, so kann es nicht weitergehen. Aber hier steht es geschrieben, Gott kann uns die Sichtweise verändern. Und ich danke dir, dass wir wirklich von ganzem Herzen um neue Kraft, um neue Zufriedenheit, um neue Hoffnung beten dürfen und wir die vom Kreuz empfangen, weil am Kreuz hat sich alles entschieden. Die Welt hat sich entschieden am Kreuz. Es gab nichts mehr vorher und wird nichts mehr danach geben, was so epochal und historisch ist, wie das, was vor 2018 Jahren passiert ist. Wenn es die Welt auch nicht wahrhaben will, aber dann passierte das Wichtigste. Der Sohn Gottes kam zur Welt und gab sich für uns dahin. Und Herr, jetzt wollen wir dir danken für das, dass du uns all unsere Sünden vergeben hast. Einfach so. Unwürdig. Keiner, nicht einer ist auf diesem Globus, der das verdient hätte. Und keiner, nicht einer, war je ohne Sünde, außer dir. Und Herr Jesus, wir möchten dir wirklich danken, dass du den Plan des Vaters durchgezogen hast. Es ist der perfekte Plan. Es war der Heilsplan Gottes, damit die Menschheit errettet werden kann. Und du hast wirklich die Menschen verändert. Du hast mich verändert. Du hast hier in diesem Raum schon viele Menschen verändert und hast ihnen den Vorhang weggezogen oder eben die Augen geöffnet. Das war kein Unfall. Das war nicht ein Plan B oder so, nein, das war der perfekte Plan. Und du bist an dieses Kreuz, von dir war das von Anbeginn der Schöpfung an klar. Wenn du kommst, wirst du an dieses Kreuz gehen, an unsere Stadt, um uns zu erretten. Und dafür danken wir dir. Danke, dass du deinen Körper dahin gegeben hast für unsere Schwächen, für unser Fleisch, für unsere Krankheit, für unsere Schwachheit. Und dass du dich hast misshandeln lassen. Und du warst da, das perfekte Lamm. Ohne zu jammern, ohne rumzubrüllen,
einfach so gibst du ans Kreuz, weil du mit dem Vater verbunden warst. Danke, Jesus. Danke, Vater. Danke dir, Heiliger Geist, der du uns diese Kraft gibst, jetzt das glauben und fassen zu können im Herzen, dass wir errettet und adoptiert sind. Und recht gesprochen, gerecht von Sünde, erlöst, nicht mehr versklavt der Sünde, sondern dir gegeben als Kinder, als Erben des Himmels. Und wenn meine Brüder jetzt nach vorne kommen, steht doch bitte auf, die ihr Frieden habt, schon mit dem himmlischen Vater und mit Gott, und nehmt dieses Mahl ein. Die noch nicht den Frieden haben, jetzt ist die Zeit. Er will euch vergeben, er hat schon getan. Vergebt euch auch selbst. Und wenn ihr nicht gläubig seid an diesen lebendigen Jesus Christus, der auch verstanden ist, dann kommt nachher zum Gebet. Ihr könnt das heute in Ordnung machen. Aber heute ist der Tag der Entscheidung. Nehmt die Vergebung vom Kreuz an, erhebt euch von euren Plätzen, nehmt das Abendmahl ein und macht Frieden mit Gott und mit euch selbst. Das Angebot gilt. Es ist die Liebe Gottes. Amen. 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 Wir werden aufstehen, noch ein Lied nehmen, ein altbekanntes, ein alter Chorus, Jesus höchster Name. In diesem Namen haben wir die Rettung, in diesem Namen gibt es Heilung, Befreiung, Frieden. Und durch diesen Namen wurden wir versöhnt mit Gott, dem Vater. Und diesen Namen möchten wir jetzt erheben, und wir glauben, dass wenn wir den Namen Jesus erheben, dass heute noch Wunder geschehen, dass Freiheit geschenkt wird und dass Dinge bewirkt werden in unserem Leben. Jesus höchster Name. Der Herr möchte heute Abend noch zu einem jungen Menschen sprechen. Du sitzt an deiner Stelle und du fragst, was mache ich überhaupt hier? Was du oft sagst, ist allgemein zum Leben, und deine Einstellung ist oft, ist mir doch vollkommen egal. Du benutzt nicht vollkommen, sondern du benutzt ein anderes Wort, das ich jetzt nicht ausspreche. Ist doch egal. Und Gott spricht zu dir und sagt zu dir, hey,
das, was für dich egal ist, ist für mich nicht egal. Ich sehe dich in deiner Situation, ich sehe dich da, wo du stehst. Und da, wo du bist, da bist du nicht wirklich glücklich. Du suchst nach diesem Frieden, du suchst, akzeptiert zu sein, du suchst nach deinem Weg. Aber irgendwie kommst du nicht ans Ende von deiner Suche. Du findest nicht das, was du wirklich von ganzem Herzen suchst. Und Gott sagt dir, hey, wenn du bereit bist, mir dein Herz zu öffnen, wenn du bereit bist, mir eine Chance zu geben in deinem Leben, so möchte ich kommen in meinem Geist, in meiner Liebe. Und ich möchte dein Leben auf den Kopf stellen. Ich möchte dir Frieden geben. Ich möchte dich erfüllen mit Freude. Ich möchte dir das Gefühl geben von Sinn. Du wirst ans Ende von deiner Reise ankommen und wissen, hey, jetzt bin ich wirklich angekommen. Und du wirst verspüren, dass jetzt das Leben wirklich beginnt. Und Gott in seiner Liebe, er schlägt an deine Herzenstür. Und er sagt dir ganz persönlich, hey mein Kind, auch wenn es dir egal ist, das Leben, mir ist es nicht egal, was in deinem Leben abgeht. Du bist nicht glücklich und du brauchst mich. Und ich lade dich ein, diesen Schritt zu machen. Ich lade dich ein, deine Herzenstür zu öffnen, und ich bin der Gott, der dich berühren und verändern möchte. Ich möchte mich dir ganz persönlich offenbaren und ich möchte wirklich dich gebrauchen. Ich möchte dir Friede und Freude schenken. Ich möchte dich mitnehmen auf ein Leben des Abenteuers. Wenn du nur diesen Schritt des Glaubens machst und sagst, ja Herr, komm in mein Leben. Danke Jesus. Danke Herr, ich bitte noch Marian zu beten für die Opfergabe. Und dann werden wir noch ein letztes Lied nehmen. Jesus, ich möchte dir von Herzen danken für Opfer. Ich möchte dir danken von ganzem Herzen, dass du weißt, was eine Gemeinde braucht, dass du weißt, wo an so einem Ort Bedürfnisse sind. Und du deckst die immer wieder an. Jesus, ich bitte dich für die das verwalten, die das brauchen, schenk du Weisheit. Schenk du immer wieder deine Kraft und offene Augen. Und ich möchte dich bitten, dass du jeden Geber segnest, dass du einfach die Herzen kannst auftun und die Hände, dass du die Segen lässt auf die Menschen fließen. Ich danke dir, ich bete dir an, Jesus Christus. Amen. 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 Wir werden jetzt noch ein letztes Lied nehmen. Das ist nicht nur ein Lied für mich, es ist ein Gebet, das ich sehr oft spreche. Wo ich zu Gott sage, hey, ich möchte mehr von dir. Ich habe schon viele Dinge erleben können und es ist so toll, mit dir zu wandeln, aber ich sehe mich nach mehr. Ich weiß, es gibt mehr. Und jeder Mensch, der sich nach mehr ausstreckt bei Gott, kann auch mehr kriegen. Und es soll wirklich ein Gebet sein und ich lade euch auch aufzustehen und wir möchten dieses Lied singen, immer mehr von dir. Ich will Gott wirklich auch bitten, dass er mehr Platz einnehmen kann und uns auch weiterbringen kann, immer mehr. Immer mehr von dir, immer mehr, immer mehr wie du, immer mehr, immer mehr deine Worte verstehen, deine Werke tun, oh Herr, immer mehr, immer mehr, immer mehr von dir, immer mehr. Immer mehr sein wie du, immer mehr deine Worte verstehen, deine Werke tun, oh Herr, immer mehr. Du bist ein Gott, der seine Kinder liebt, der als ein Vater die Verlangen sieht, niemand und nichts konnte jemals sein. Du zeigst dich uns, dass wir nicht neuer Freund und weißt genau, wie unser Herz es meint. Gib uns mehr von dir, immer mehr. Immer mehr von dir, immer mehr. Immer mehr sein wie du, immer mehr. Immer mehr deine Worte verstehen, deine Werke tun, oh Herr, immer mehr. Jesus, das ist unser Gebet. Wir möchten mehr von dir. Wir möchten dich besser kennen. Wir möchten dich mehr erleben. Wir möchten kleiner werden, damit du größer werden kannst. Wir möchten dir Raum und Platz schenken.
damit du herrschen kannst über unser Herz und über unsere Zukunft. Rede du jetzt auch durch deinen Diener zu uns, öffne unsere Herzen und verändere du uns. Wir brauchen dich und wir heißen dich willkommen. Amen. Shalom. Shalom allerseits. Oh, vous dormez déjà? Es gibt schon einige, die schlafen. Shalom. Shalom. Ah, ok. Je croyais que j'étais seul dans la salle. Ich dachte schon, ich bin alleine hier. Mais ça va, je suis rassuré. Aber ich bin jetzt beruhigt, es sind doch noch einige Leute mit uns. Et qui sont encore réveillés. Und vor allem Leute, die noch wach sind. Alors, en tout cas, je voudrais également vous remercier particulièrement l'équipe dirigeante pour votre invitation et votre confiance. Und ich möchte wirklich mich nochmals bedanken, auch ganz speziell dem Leitungsteam für die Einladung und für euer Vertrauen. Vous ne me connaissez pas encore. Je pense que vous avez pris un risque de m'inviter. Und ihr kennt mich noch nicht wirklich gut und ihr habt ein großes Risiko genommen, mich einzuladen. Mais en tout cas, j'espère vous amener ce que Dieu a mis sur mon cœur. Aber ich hoffe wirklich, dass ich euch einfach übertragen kann, was Gott mir aufs Herz gelegt hat. Vous avez bien évidemment le bonjour de notre église à Paris. Und ich bringe auch die Grüße mit von unserer Kirche der Gemeinde in Paris. Et puis également l'église de Draveil où je travaille également. Und auch in der Gemeinde von Draveil, wo ich auch arbeite. Alors que Dieu vous bénisse. Der Herr segne euch reichlich. Vous savez, dans la Bible, il y a des histoires qui sont extrêmement intéressantes. In der Bibel gibt es ganz interessante Geschichten. Il y a des histoires où je me dis, j'aurais tellement voulu être là. Es gibt Geschichten, wo ich mir sage, hey, das hätte ich so gerne miterlebt. J'aurais bien voulu être à côté de Jésus. Ich wäre in diesem Moment so gerne an der Seite von Jesus gestanden. Je sais pas vous, mais moi en tout cas, il y a des choses qui m'excitent. Ich weiß nicht wie, aber es gibt gewisse Dinge, die beeindrucken mich vollkommen. Et je me dis, les disciples, ils ont vécu des choses belles. Und ich sage mir, die Jünger, die haben schon wunderbare und schöne Dinge erlebt. Et puis il y a des histoires qui sont impressionnantes. Und es sind vor allem auch Wunder passiert oder unglaubliche Dinge und Wunder passiert. Et je pense à une histoire que j'aime beaucoup, c'est la multiplication des pains et des poissons. Und ich denke ganz speziell an eine Geschichte, wo Jesus das Brot und die Fische vermehrt hatte. Die Vermehrung der Brot und der Fische. Et ça, c'est, je sais pas vous, mais moi, je me dis, ça, c'est quelque chose. Und ich weiß nicht, wie es euch geht, aber wenn ich das lese, dann denke ich, wow, das ist mal eine Geschichte, das ist mal ein Wunder. Et les disciples ont vécu cela. Und die Jünger haben das miterlebt, sie haben das Privileg gehabt, das zu erleben, zu sehen. Mais avant que Jésus ait multiplié le pain et les poissons, aber bevor Jesus diese Vermehrung machte oder das Brot und die Fische vermehrte, les disciples avaient vécu des temps, d'un côté ils étaient très heureux de ce qu'ils ont vécu. Auf einer Seite waren sie glücklich von dem, was sie erlebt haben. Parce que avant cela, Jésus les a envoyés deux par deux pour bénir, pour guérir les malades, prier pour les malades. Weil bevor dieses Wunder geschah, hat Jesus die Jünger zusammengenommen, hat sie zwei und zwei in die Dörfer geschickt und gesagt, hey, betet für die Kranken und heilt die Kranken. Chasser les démons. Und treibt Dämonen aus. Et ils ont fait ça. Und sie haben das umgesetzt. Et ils ont vu la puissance de Dieu. Und sie haben Gottes Kraft erlebt. Ils ont vu comment les malades étaient guéris. Sie haben gesehen mit ihren eigenen Augen, wie Kranken geheilt wurden. Ils ont vécu des temps forts. Und sie haben wirklich ganz starke Momente erlebt. Et ils étaient heureux. Und sie waren glücklich. Et ils étaient tout excités de raconter à leur maître ce qu'ils avaient vécu. Und sie waren vollkommen begeistert, dass sie zurückkamen und haben ihm dann alles natürlich erzählt. Ils avaient peut-être même pas le temps de manger tellement ils ont travaillé. Und vielleicht hatten sie nicht mal Zeit, wirklich zu essen, so viel haben sie dort gearbeitet. Et ils étaient contents. Und sie waren glücklich. Ils ont vu beaucoup de choses. Sie haben so viele schöne und wunderbare Dinge erlebt. Ils étaient heureux. Sie waren glücklich. Mais en même temps, aber gleichzeitig, ils venaient d'apprendre que Jean-Baptiste, on venait de lui couper la tête. Haben sie gehört, dass ein Freund von ihnen, das heißt Johannes der Täufer, der wurde geköpft. Deux sentiments commençaient à naître dans le cœur des disciples. Und auf einmal kommen da ganz zwei verschiedene Gefühle, die da aufkommen in den Herzen bei den Jüngern. Le sentiment où ils ont vu la gloire de Dieu. Das erste Gefühl, wo sie Gottes Herrlichkeit gesehen haben, où tout est magnifique, wo alles wunderbar ist, où on dit ce temps, on ne veut pas l'oublier. Und wo man sagt, hey, das möchte ich nicht vergessen.
diesen Moment. et revivre ces temps. Und diese Dinge möchten wir immer und immer wieder erleben. Et l'autre sentiment, un sentiment de peur, de crainte. Gleichzeitig auch das Gefühl von Angst, vor Furcht, vor Traurigkeit, Peur des hommes. auch Angst von Mitmenschen. Jean-Baptiste était un ami des disciples de Jésus. Johannes der Täufer war ein Freund der Jünger, die mit Jesus waren. Et il savait qu'il a été tué parce que c'était un homme qui était rempli de la justice de Dieu. Und dieser Mann wurde umgebracht, weil er erfüllt war mit der Gerechtigkeit Gottes, weil er ein Rechter, ein richtiger Mann war. Parce qu'il aimait la droiture, parce qu'il aimait Dieu. Er liebte wirklich die Wege Gottes, er liebte Gott, er war wirklich sein Diener. Et c'est pour ça qu'il est mort, parce qu'il n'a pas accepté le mensonge. Und dieser Mann ist gestorben, weil er schlussendlich die Lüge nicht akzeptiert hat, weil er keine Kompromisse eingegangen ist. Et ces deux sentiments étaient là. Diese Gefühle waren da gegenwärtig bei den Jüngern. Et Jésus le savait, Jesus wusste das auch, parce que Jésus sait tout. weil Jesus alles weiß. Jésus connaît ta vie. Jesus kennt dein Leben. Il sait ce que tu vis. Er weiß, was du durchmachst. Les belles choses, Er weiß, was abgeht, sei es die schönen Dinge, il sait aussi peut-être les mauvaises choses. aber vielleicht auch die weniger schönen Dinge und Momente. Les choses peut-être que tu caches aux hommes. Dinge, die du probierst, Menschen zu verheimlichen, zu verstecken. Mais Jésus le sait. Aber Jesus weiß es ganz genau. Il le voit. Er sieht es Il le connaît. und er weiß es. Et ce Jésus était avec les disciples. Und dieser Jesus war mit den Jüngern Et puis, il leur a dit, venez avec moi, on va prendre un petit temps de repos. und er hat ihnen gesagt, komm mit mir, wir werden jetzt eine kleine Auszeit nehmen, wir werden jetzt ein bisschen Ruhe finden. Et puis, on va faire un débriefing. Wir werden einen Debrief machen. Ça, on aime bien les débriefs. Ja, wir machen gerne Debriefs, das heißt, wo man bespricht, was passiert ist. Hein, on va prendre du temps, vous allez me raconter tout ce que vous avez vécu. Wir werden jetzt eine Zeit nehmen, wo ihr mir alles erzählt, was ihr erlebt habt. On va prendre du temps ensemble. Wir werden Zeit gemeinsam jetzt nehmen. On va écouter, on va s'écouter. Wir werden hören, wir werden einander zuhören. On va prendre du temps aussi pour nous reposer. Wir werden auch Zeit nehmen, um uns ein bisschen zu erholen. Et puis peut-être nous mettre aussi un peu à l'écart de la pression que vous pouvez connaître. Und vielleicht wäre es jetzt auch gut, ein bisschen zur Seite zu gehen, uns ein bisschen zurückzuziehen von dem Druck, von dieser Menschenmenge. Et puis peut-être Jésus avait besoin de les rassurer par rapport à ce qu'ils ont entendu de Jean-Baptiste. Ich kann mir vorstellen, dass Jesus in diesem Moment sie auch beruhigen musste, dass er ihnen wirklich Worte zusprechen musste, betreffend von dem, was sie gehört und erlebt haben wegen Johannes dem Täufer. Et Jésus est parti avec cela, avec les disciples. Und Jesus war da unterwegs mit seinen Jüngern. Mais comme Jésus était pas simplement un homme qui guérissait, mais c'était un homme qui avait beaucoup d'amour et de force d'attirance. Und Jesus war nicht nur ein Mann, der Menschen heilen konnte, er war ein Mann voller Liebe, ein Mann, der wirklich Menschen zu sich gezogen hat durch seine Persönlichkeit. Et effectivement, quand Jésus est parti avec les disciples pour se reposer, und wo Jesus dann sich zurückgezogen hat mit den Jüngern, um sich zu erholen, la foule l'a suivi. Ist natürlich die Menschenmenge ihnen gefolgt. C'est étonnant, hein? Überraschend, oder? D'un côté, nous, on fait beaucoup de publicité pour que les gens viennent à l'église. Auf einer Seite, wir probieren viel Werbung zu machen, damit Leute in die Kirche kommen, zu uns in die Kirche kommen. Et on veut beaucoup de monde dans l'église. Und wir möchten, dass viele Menschen noch in die Kirche kommen können, dass sie in die Gottesdienste strömen und laufen. C'est bien. Und das ist gut. Mais quand je lis la Bible, Aber wenn ich hier die Bibel lese, et quand je vois Jésus, und wenn ich Jesus beobachte, il faisait pas grand-chose. Jesus hat nicht viel gemacht, mais il attirait les gens. Aber er hat durch seine Persönlichkeit Menschen angezogen. Il n'a pas fait de pub. Er hatte keine Werbung gemacht. C'était son identité, sa carte de visite, c'était lui-même. Und er brauchte auch keine Visitenkarten. Seine Visitenkarte war seine Person, war seine Persönlichkeit. C'était son amour. Es war seine Liebe. Et il attirait les gens. Und durch seine Liebe hat er Menschen zu sich gezogen. Menschen wurden angezogen. Il avait de la sagesse. Er hatte Weisheit. Il avait de l'amour. Er hatte eben diese Liebe. Il avait de la compassion. Und hat vor allem auch Barmherzigkeit mit Menschen. Et puis il avait de la puissance. Und vor allem hat er auch die Kraft und die Macht. Pour libérer. Um
zu befreien, pour guérir, zu heilen, pour donner un sens à la vie. eine Richtung, um wirklich ein Sinn zu geben dem Leben. Ce Jésus, j'aurais voulu être à côté de lui. Und ich wäre so gerne an der Seite von Jesus gewesen. Et puis, voilà, Jésus, il avance et puis voilà, une grande foule autour de lui. Und wir sehen hier, dass eine große Menschenmenge um Jesus herum war. Au moins 5000 hommes. Mindestens 5000 Personen. Sans compter les enfants et les femmes. Mindestens 5000 Männer, das heißt ohne die Frauen und die Kinder mitzuzählen. Alors on peut peut-être dire, voilà, au moins 10 000. Kann man sagen, ja okay, wenn man die Frauen und die Kinder mitzählt oder mitrechnet, sind es mindestens 10.000. Bon, c'est moi qui dis ça. Das sage ich. La Bible elle dit 5000 hommes. Die Bibel sagt einfach, es waren 5000 Männer. Sans les femmes et les enfants. Ohne die Frauen und die Kinder. Mais ils étaient là aussi. Aber die waren natürlich auch da. Et voilà que Jésus parle. Und Jesus redet da. Il parle à la foule. Redet mit der Menschenmenge. Il encourage la foule. Er ermutigt die Menschen. Il fait du bien. Er tut ihnen gut. Et puis voilà que les disciples reviennent très vite à la réalité. Und relativ rasch werden die Jünger wieder in die Realität zurückgebracht. Et ils avaient peut-être le ventre qui grognait un peu. Und sie waren in einer Situation, wo sie sehr Hunger hatten. Et puis ils viennent voir Jésus. Und da kommen sie zu Jesus. Et ils disent, mais renvoie la foule. Und er gesagt, Jesus, bitte schick diese Menschenmenge wieder nach Hause. Parce que l'heure tourne, ils n'ont rien mangé, et le chemin est loin et ça ne va pas être bon. Die Zeit geht voran. Wir sind hier weit weg von irgendwelchen Läden und wir sollten sie vielleicht nach Hause schicken, damit sie etwas essen holen können oder etwas essen können. Les disciples, ils en avaient peut-être un peu assez. Und die Jünger waren vielleicht einfach müde und hatten es satt und hatten selber auch Hunger. Parce que eux-mêmes, ils avaient prévu de passer du temps avec Jésus, pas avec la foule. Denn auch sie wollten vielleicht ganz persönlich Zeit mit Jesus nehmen. Sie hatten nicht Lust, dass die Menschenmenge immer da ist. Et c'est ce que Jésus leur a promis. Und das hat Jesus ihnen auch versprochen. Qu'il passe du temps avec eux. Dass mit ihnen Zeit verbringen wird. Mais les choses se passent autrement. Aber hier sieht es ganz anders aus, oder die Umstände sind einfach anders. Et puis ce qui me plaît beaucoup, und was mir sehr gefällt, c'est que Jésus s'occupe aussi de notre vie physique. Dass Jesus sich auch um unsere physische Bedürfnisse kümmert. Il ne s'occupe pas seulement de notre vie spirituelle. Es geht nicht nur um das geistliche Leben, mais il s'occupe aussi de ta vie au quotidien. Sondern er möchte sich auch um dein Alltagsleben bekümmern. De tes difficultés peut-être. Vielleicht möchte er sich deinen Schwierigkeiten annehmen. De tes problèmes financiers. Vielleicht sind es finanzielle Probleme. De tes problèmes dans l'entreprise. Vielleicht sind es Probleme in deiner Firma. Des problèmes relationnels. Vielleicht sind es Beziehungsprobleme. Problèmes avec tes enfants. Vielleicht Probleme mit deinen Kindern. Problèmes avec tes conjoints. Vielleicht Probleme mit deinem Partner. Et Jésus veut s'occuper de ta vie Jesus personnelle. Möchte sich ganz persönlich deinem Leben und deiner Situation annehmen. Et il l'a fait avec cette foule. Und er hat es hier gemacht mit dieser großen Menschenmenge. Jésus, il a dit, ok, ils ont faim, c'est vrai. Jesus hat gesagt, ja, stimmt, sie haben Hunger. Mais il leur a dit quelque chose de beau. Aber hat ihnen etwas ganz Schönes mitgeteilt. Il leur a dit, donnez-leur vous-même à manger. Er hat die Jünger angeschaut und gesagt, gebt ihr ihnen zu essen. Mais c'est de la folie. Das ist vollkommen verrückt. Imaginez-vous dans cette situation. Jetzt stellt euch mal in diese Situation, in diese Lage, okay? Ce soir, heute Abend, Guido, Dieu te dit donne à manger à toute cette foule. Kommt Gott und spricht zu Guido ganz persönlich, sagt, gib dieser Menschenmenge etwas zu essen. Pas au restaurant, là, maintenant. Là. Nein, nicht da in einem Restaurant, bestellen Coop oder Migros. Nein, hier, gib ihnen jetzt was zu essen. Ça paraît fou, non? Ich glaube, das ist schon ein bisschen so. Guido wird anfangen zu zittern. Mais c'est une réalité. Aber es ist eine Realität. Imaginez-vous 5000 hommes. Stellt euch vor, 5000 Männer. 5000 hommes. 5000 Männer. Il n'y avait pas de boulangerie juste à côté. Da gab es keinen wunderbaren Bäcker gerade nebenan. Et faire du pain pour 5000 hommes, sans compter les femmes, il faut que c'est une industrie. Und wenn du da Leute ernähren möchtest, 5000 Personen plus Frauen und Kinder, da brauchst du nicht nur ein Land, da brauchst du eine Industrie. Et c'est de ça que la Bible elle parle. Und von diesen Dingen spricht die Bibel.
J'aimerais qu'on réfléchisse que c'est concret. C'est pas quelque chose d'abstrait. Ich möchte, dass wir uns wieder bewusst werden, dass etwas ganz Konkretes ist, dass etwas Dinge sind, die wir fassen können. Das ist nicht einfach so eine schöne Legende. C'est pas une histoire. Das ist nicht eine Geschichte. C'est une histoire qui a été réelle. Das war wirklich Realität. Das ist eine wahre Geschichte. Là, les disciples faisaient peut-être un peu moins les malins. Und ich glaube, da die Jünger, auch die coolsten, waren da ein bisschen weniger cool und locker. Ils commençaient peut-être à trembler Vielleicht fingen sie an zu zittern. et dire mais attends Jésus, qu'est-ce que tu racontes? Und sagen, ja, Jesus, was sagst du uns da? Il y a eu trop de soleil sur ta tête aujourd'hui. Vielleicht hast du einen Sonnenstich, hast du vielleicht ein bisschen zu viel Sonnen abgekriegt. C'est pas possible. Irgendetwas stimmt da nicht. C'est pas possible. Das ist nicht logisch, das ist nicht Comment on möglich. va faire? Wie sollen wir das tun? On n'a rien. Wir haben ja gar nichts. Et Jésus leur dit, donnez-leur vous-même à manger. Jesus sagt zu ihnen, gebt ihr ihnen etwas zu essen. Et cette parole, elle est encore pour nous. Und dieses Wort ist auch heute noch für uns, für jeden Einzelnen von uns. Je referme la parenthèse sur ce passage. Und ich möchte wirklich hier auch die Klammer schließen über diesen Text. En tout cas, sur cet appel de donner à manger. Und vor allem über diesen Ruf, Essen zu geben. Mais il y avait là un jeune garçon. Aber es gab hier einen jungen Mann, einen jungen Knaben. Il avait juste 5 pains et 2 poissons. Der hatte nur 5 Brote und 2 Fische. C'était juste son pique-nique à lui. Der hatte sein eigenes Picknick mitgenommen. Il avait sans doute une maman très prudente. Und ich bin sicher, der hatte eine Mama gehabt, die immer gut im Voraus geplant hatte, die immer schon alles... Quelqu'un qui veillait sur son fils. Das war eine Mutter, die über ihren Sohn wachte und schon mitgedacht hatte, wo er hingeht, was er braucht. Et ce garçon-là, Und dieser junge Mann, dieser junge Knabe, il a amené sa nourriture à Jésus. hat schlussendlich seine Nahrung, die er mitgebracht hat, für sich zu Jesus gebracht. Moi, je trouve que ce jeune garçon, il avait une foi extraordinaire. Ich finde, dass dieser junge Knabe wirklich einen ganz großen und unglaublichen Glauben hatte. Imaginez-vous, Stellt euch mal vor, ce petit garçon, ce jeune homme, der kleine Knabe, dieser junge Mann, il a amené ce qu'il avait der hat das gebracht, was er hatte. et il a cru qu'il y a quelque chose qui peut se faire. Und er hat geglaubt, dass aus diesem wenigen etwas geschehen kann. Il a peut-être cru en Jésus. Vielleicht hat er an Jesus geglaubt. Il a peut-être cru ce que Jésus enseignait. Er hat geglaubt vielleicht, dass das, was Jesus sagte, die Wahrheit ist. Mais en tout cas, il a donné ce qu'il avait. Auf alle Fälle, er kam zu Jesus und hat das gegeben, was er dabei hatte. Ce soir, Heute Abend est-ce que je peux te poser une question? darf ich dir eine Frage stellen. Qu'est-ce que tu as à donner pour Jésus? Was hast du, das du Jesus geben kannst? Qu'il peut faire multiplier. Was hast du in deinem Leben, was du Jesus anvertrauen könntest? Etwas, was er dann vermehren könnte. Qu'est-ce que tu as? Was hast du? Peut-être un peu d'argent? Vielleicht ein bisschen Geld? Est-ce que tu peux lui amener? Meinst du, kannst du das auch bringen? Est-ce que tu sais peut-être un peu jouer de la musique? Oder vielleicht kannst du Musik spielen? Est-ce que tu veux l'emmener à Jésus? Möchtest du dieses Talent Gott bringen, Pour qu'il le multiplie. damit er es vermehren und gebrauchen kann? Pour multiplier pour nourrir des foules. Um schlussendlich Menschenmengen, Menschen zu nähren. Les nourrir peut-être physiquement, mais aussi spirituellement. Zu nähren, vielleicht körperlich, aber vielleicht auch geistlich. Mais ce petit garçon, ce jeune homme a emmené ça. Und dieser kleine junge Mann hat das einfach gebracht, sein Picknick. Et puis Jésus, je fais rapide parce que le temps passe vite. Und ich möchte nicht zu lang sein, das heißt, ich möchte da ein bisschen Tempo aufnehmen. Et puis Jésus a fait asseoir les hommes, il a mis par rang. Und da hat Jesus zu der Menschenmenge gesprochen und gesagt, okay, setzt euch hin und macht jetzt verschiedene Reihen. Et Jésus commence à prier. Jesus fängt an zu beten. Et les disciples sont là, Die Jünger sind da encore au service. und sie sind da bereit zu dienen. Peut-être en tirant un peu la tête. Vielleicht waren sie ein bisschen ängstlich oder waren ein bisschen beleidigt Au début, encore faire quelque chose. und dachten sich, okay, jetzt müssen wir noch etwas machen. On était là pour nous reposer. Wir sind doch hierher gekommen, um uns zu erholen. Je sais pas, parfois dans votre vie, est-ce que parfois vous pensez pas un peu ça? Ist es manchmal in eurem Leben nicht das Gleiche?
Mais voilà, la fête commence. Das Fest kann beginnen. Ils ont 5 poissons, Sie haben 5 5 pains Brote et 2 poissons. und 2 Fische. Ridicule. Schlussendlich gar nichts. Pour 5000 personnes. Lächerlich, was sie haben. Das für 5000 Personen. Humainement, mais c'est honteux. Menschlich gesehen ist es einfach lächerlich. Il n'y a que Jésus qui y croyait. Ich glaube, da gab es nur Jesus, der daran glaubte. Et le petit jeune homme peut-être. Vielleicht auch der junge Mann, der kleine Mann, der das Picknick gebracht hatte. La foule assise par terre. Und hier sitzt die Menschenmenge, diese Tausende von Personen. J'aurais bien voulu savoir ce que les uns et les autres auraient pensé. Und es würde mich wundern, was da die verschiedensten Leute dachten in diesem Moment. Jésus avait peut-être le pain en main, Jesus hatte vielleicht das Brot in den Händen, dans une main le poisson de l'autre, und in der anderen Hand hatte er vielleicht den Fisch. et il commence à remercier son Père. Und er fängt an, seinem Vater zu danken. Et on ne sait pas quel moment, on ne sait pas comment, mais le miracle a eu lieu. Und wir wissen nicht in welchem Moment und wie, aber wir wissen einfach, dass das Wunder stattgefunden hat. Le pain s'est multiplié, Auf einmal hat sich das Brot vermehrt. le poisson s'est Die multiplié, Fische haben sich vermehrt. et les disciples ont nourri tout le monde. Und auf einmal fingen die Jünger an, die ganze Menschenmenge zu nähren. Tout le monde mange. Alle waren auf einmal da am Tout le monde Essen. était en train d'acclamer le roi, Jésus. Alle waren da Jesus am Applaudieren. Tout le monde était heureux. Jeder war glücklich. Quelle présence de Dieu! Was für eine Gegenwart Quelle Gottes. puissance de Dieu! Was für eine Kraft Gottes. Tout le monde était là, heureux entre eux, peut-être d'adorer Jésus. Sie waren glücklich, aber gleichzeitig waren sie auch sehr verwundert und fingen an, Gott zu loben und zu preisen. Les disciples étaient finalement heureux. Und die Jünger waren schlussendlich glücklich. Vous imaginez, ils ont oublié leur fatigue. Ich glaube, in diesem Moment, da war die Müdigkeit wieder weg. Ils étaient tellement contents de vivre Da cela. haben sie es wieder vergessen, waren einfach glücklich, dieses Ja, und- Wunder mitzuerleben. Il en restait encore 12 paniers remplis, quand tout le monde a été bien rempli. Das Wort sagt uns, dass sogar noch 12 Körbe übrig blieben am Ende, wo alle gut gegessen haben. Et dans cette présence de Dieu, Und in dieser Gegenwart Gottes, Jésus a fait un miracle, mais je crois aussi qu'il guérissait, qu'il était en train de guérir. Quelle atmosphère spirituelle! und ich kann mir auch vorstellen, dass Jesus in diesem Moment Menschen berührt und heilt. Und das, was ich mir sage, ist, was für eine geistliche oder kraftvolle Atmosphäre, wo sie sich da befanden. Et personne ne voulait plus bouger. Und ich glaube, niemand mehr wollte irgendwie nach Hause gehen oder wollte irgendwie noch etwas tun. Et maintenant, on vient au texte. Und jetzt kommen wir zurück zum Text. Et on va aller un peu plus loin. Und jetzt gehen wir ein bisschen weiter, was da passiert. Et on prend dans l'évangile de Marc au chapitre 6, Und wir lesen in Markus 6, verset 45 à la fin du chapitre. im Vers 45 bis zum Ende des Kapitels. Und da steht geschrieben, Markus 6, Vers 45, und alsbald trieb er seinen Jünger, in das Boot zu steigen und vor ihm hinüberzufahren nach Bethsaida, bis er das Volk gehen ließe. Und als er sie fortgeschickt hatte, ging er hin auf einen Berg, um zu beten. Und am Abend war das Boot mitten auf dem See und er auf dem Land allein. Und er sah, dass sie sich abplagten beim Rudern, denn der Wind stand ihnen entgegen. Und die 4. Nachtwache kam er zu ihnen und ging auf dem See und wollte an ihnen vorübergehen. Und als sie ihn sahen auf dem See gehen, meinten sie es wäre ein Gespenst und schrien, denn sie sahen ihn alle und erschraken. Aber sogleich redete er mit ihnen und sprach zu ihnen, seid getrost, ich bin's, fürchtet euch nicht. Und trat zu ihnen ins Boot und der Wind legte sich und sie entsetzten sich über die Maßen, denn sie waren um nichts verständiger geworden angesichts der Brote, sondern ihr Herz war verhärtet. Und als sie hinübergefahren waren ans Land, kamen sie nach Genezareth und legten an. Und als sie aus dem Boot stiegen, erkannten ihn die Leute alsbald und liefen ihm ganzen Land umher und fingen an, die Kranken auf Bahren überall dorthin zu tragen, wo sie hörten, dass er war. Und wo er in Dörfer, Städte und Höfe hineinging, da legten sie die Kranken auf den Markt und baten ihn, dass diese auch nur den Saum seines Gewandes berührten dürfen. Und alle, die ihn berührten, wurden gesund. Voilà, que quelque chose d'étonnant arrive. Und das ist eine überraschende Geschichte oder Folge. Je vous ai dit que l'atmosphère
Et la présence de Jésus était tellement belle et forte. Ich habe euch gesagt, dass die Atmosphäre, die Kraft Gottes, die Gegenwart Gottes war so stark in diesem Moment. Ils venaient de vivre un miracle extraordinaire Sie haben ein unglaubliches Wunder erlebt, qu'ils n'avaient plus envie de quitter Jésus. dass sie nicht mehr Lust hatten, Jesus zu verlassen. Il est dit dans le verset 45 que Jésus obligea les disciples à partir. Und es steht hier geschrieben, Jesus trieb. Das heißt, er hat sie eigentlich gezwungen, dass sie von diesem Ort weggehen sollten. Quand on oblige quelqu'un, c'est que la personne n'a pas envie. Und normalerweise, wenn du jemanden zwingst, dann ist es so, dass die Person eigentlich keine Lust hat. Und dann musst du die Person manchmal zwingen. Et les disciples, ils n'avaient pas envie de quitter. Und die Jünger hatten keine Lust, da von dieser Stelle, von diesem Ort, von dieser Atmosphäre zu gehen. Et je m'imagine qu'ils n'avaient pas envie. Und ich kann mir natürlich vorstellen, warum. Mais Jésus savait que de l'autre côté du fleuve, Aber Jesus wusste, dass an der anderen Seite vom See il y avait des hommes qui les attendaient. gab es Menschen, die auf ihn warteten. Des hommes qui avaient besoin de le rencontrer. Menschen, die ihm auch persönlich begegnen mussten. Qu'ils avaient besoin d'aller plus loin. Menschen, die wirklich weitergehen sollten in ihrem Leben. Et je crois que nous, parfois dans nos vies, on peut vivre des situations comme celle-ci. Ich glaube, dass wir auch in unserem Leben manchmal ähnliche Situationen erleben oder durchmachen. Des moments où nous vivons l'abondance et la grâce, la bénédiction de Dieu. Momente, wo wir den Überfluss, die Gnade, den Segen Gottes erleben. Où nous avons des temps où on a l'impression que le ciel est ouvert. Momente, wo wir das Gefühl haben, dass der Himmel über uns offen ist. On prie, les malades sont guéris, Dieu répond à nos prières. Gott antwortet auf unsere Gebete, wir sehen, wie Kranke geheilt werden durch unsere Gebete. On voit combien Dieu bénit nos familles. Wir sehen, wie Gott unsere Familien segnet und auch eingreift. On a des temps de louange et on croit que Jésus est là. Und wir haben eine Lobpreiszeit und wir glauben und spüren, wie Gott da ist. Et on n'a pas envie de faire autre chose. Und da hast du einfach nicht Lust, etwas anderes zu tun. Et on a envie de rester là. Man hat einfach Lust, an diesem Ort, an diesem Moment zu bleiben. Mais Jésus te dit non, non, non. Aber Jesus sagt ja, nein, nein, nein. Va plus loin. Wir gehen weiter. Va plus loin. Geh weiter. Va plus loin. Geh weiter. Apprends autre chose. Lerne etwas Neues. Apprends de moi. Lerne von mir. Ne vis pas seulement ce que tu connais. Basiere dich nicht nur auf das, was du kennst, mais apprends à me faire confiance. Sondern lerne dich mir ganz anzuvertrauen. Apprends-moi à me faire confiance. Lerne wirklich mir alles hinzugeben, mir zu vertrauen. Et les disciples, ils n'avaient pas envie de bouger. Und die Jünger hatten keine Lust, weiterzugehen. Ils étaient fatigués. Sie waren müde. Ils ont bien bossé. Sie haben gut gearbeitet. Ils ont vu un miracle. Wunder Ils ont vu une présence de Jésus. Sie haben die Gegenwart Jesus erlebt. Ils ont vu cette compassion de Jésus. Sie haben diese Barmherzigkeit Gottes erlebt. J'avais envie de dire, ils ont vécu un temps du paradis. Und ich würde am liebsten sagen, sie haben einen Moment des Paradieses, Paradies auf Erden erlebt. Mais voilà que Jésus les oblige à partir. Aber Jesus ist da und zwingt sie, von diesem Ort wegzugehen. Ok, ils obéissent. Okay, sie gehorchen. Peut-être Pierre était peut-être pas content du tout. Vielleicht war Petrus überhaupt nicht glücklich. Et les autres pas non plus. Hein? Die anderen denke ich auch nicht wirklich. Et puis ils sont partis. Und sie sind da, haben sich auf den Weg gemacht. Et ils ont peut-être un peu râlé dans le bateau. Und vielleicht hatten sie im Schiff oder innerlich ein bisschen sich beklagt. Nous, on doit partir. Ja, wir müssen jetzt gehen. On est fatigué. Wir sind müde. Et puis Jésus vient même pas avec nous. Und Jesus kommt nicht mal mit uns mit. Il reste tranquille. Er bleibt da gemütlich. Il va peut-être se reposer. Er wird sich vielleicht erholen. Lui va peut-être dormir. Er wird vielleicht schlafen. Mais nous, là, on va aller encore ramer. Wir müssen jetzt nach Rudel, Herr, und auf die andere Seite gehen. Encore donner de l'énergie. Wir müssen nochmal Energie investieren. Je sais pas, parfois, je sais pas si vous pensez comme ça. Ich weiß nicht, ob ihr manchmal vielleicht ähnlich denkt. Bon, bien sûr, on le dit pas à l'église. Natürlich, das sind Dinge, das würden wir nie in der Gemeinde sagen. Mais dans ton cœur. Aber in deinem Herzen, et n'oublie pas, und vergiss nicht, Jésus sait, il voit. Gott sieht und weiß, was in unseren Herzen abgeht. Et puis, finalement, schlussendlich, ils sont partis, sind sie gegangen, und sie waren da am Meckern. Mais maintenant, en plus, la tempête souffle. Und jetzt auf einmal hören wir, dass da hier ein Sturm aufkommt. Quelqu'un a déjà vécu la tempête dans la vie? Hast du schon mal einen Sturm erlebt in deinem Leben? Une tempête où tu as l'impression que tu vas couler. Ein Sturm, wo du das Gefühl hast, dass du einfach untergehst.
que ton bateau commence à prendre de l'eau. und das Gefühl hast, dass das Wasser immer wie mehr wird in deinem Boot. Quand le vent souffle tellement fort que tu n'entends rien d'autre que le vent souffler dans tes oreilles. Und wo der Wind so stark weht, in diesem Moment, wo du keine andere Stimme, keinen anderen Ton mehr hörst, als nur dieser Wind, der um dich weht, der dich angreift. Quand tu n'entends même plus Dieu te parler. Und nicht mal mehr Gottes Stimme hören kannst. Où la tempête souffle tellement que tu ne sais même plus quelle direction tu dois prendre. Und vielleicht bist du so im Sturm drin, bist am Kämpfen, wo du gar nicht mehr weißt, in welche Richtung es gehen sollte. Les disciples, le vent soufflait tellement dans leur bateau que la vapeur d'eau, la nuée d'eau autour d'eux ne leur permettait même plus de voir. Und der Wind war so stark, der Sturm war so stark und war auch Nebel da. Das heißt, durch den Nebel konnten sie gar nicht mehr sehen, in welche Richtung es gehen sollte oder wo sie sind. Et Jésus n'était pas avec eux dans le bateau. Und Jesus war da nicht mit ihnen im Boot. Ça, c'est étonnant. Das ist überraschend, oder? Parce que souvent on dit, mais Jésus est toujours avec nous. Wir sagen doch, Jesus ist immer bei uns. Et puis parfois on dit, mais si tu connais les difficultés, la tempête, c'est parce que peut-être tu as fait des choses que Jésus n'est pas d'accord. Und manchmal sagt man auch, ja, wenn du einen Sturm erlebst und diese Dinge durchmachst, das ist vielleicht, weil Jesus nicht einverstanden ist mit dem, was du tust. Parce que tu as peut-être pris une direction que Jésus ne veut pas. Vielleicht hast du eine Richtung eingeschlagen, die nicht seine Richtung ist. En tout cas, dans ce passage, Auf alle Fälle in diesem Text, in dieser Geschichte, ils ont vraiment obéi à Jésus. Parce qu'il les a obligés en plus. haben sie keine falsche Richtung eingeschlagen. Sie haben schlussendlich nur das getan, was er von ihnen verlangte. Sie haben gehorcht, sie waren gehorsam. C'est étonnant, non? Überraschend, oder? Souvent on dit, mais quand on obéit, tout va bien. Wir sagen doch, hey, wenn wir doch gehorsam sind, dann sollte es doch alles gut gehen, oder? Sauf que là, le texte nous dit autre chose. Und der Text sagt uns hier etwas ganz anderes. Que les disciples étaient en galère. Wir sehen hier, wie die Jünger kämpfen. Ils avaient peur. Sie hatten Angst. Mais ce qui est beau, Aber was schön ist, il est dit da steht geschrieben, que Jésus les voyait. dass Jesus sie sah, wo sie waren. Jésus, il les voyait. Jesus sah sie. Jésus, il les vit qu'ils avaient du mal. Jesus hat gesehen, dass sie Mühe hatte, vorwärts zu kommen mit diesem Gegenwind, mit diesem Sturm. Et Jésus, il savait qu'ils étaient dans la tempête. Jesus wusste ganz genau, dass sie sich in diesem Sturm befinden. Et Jésus savait pourquoi il devait les envoyer. Und Jesus wusste ganz genau, warum er sie sandte. Mon frère, ma soeur, mes amis, Mein Bruder, meine Schwester oder meine Freunde, Jésus sait ce que tu vis. Jesus weiß ganz genau, was du momentan durchmachst. Il le voit. Er sieht es. Il le voit. Er sieht es. Et il ne t'oublie pas. Und er vergisst dich nicht. Vous savez, Wisst ihr, un jour dans ma vie, eines Tages in meinem Leben la tempête a commencé à souffler terriblement. fing an, der Wind oder der Sturm wirklich zu wehen. J'avais eu la chance de grandir dans une famille chrétienne Ich hatte das Privileg, in einer christlichen Familie aufzuwachsen. où j'ai vu beaucoup de malades être guéris. Und ich habe viele Kranken gesehen, die geheilt wurden in meiner Kindheit. J'ai vu des hommes et des femmes être libérés. Ich habe Männer und Frauen gesehen, wie sie befreit wurden. J'ai grandi dans l'église de Mulhouse, Ich bin aufgewachsen in der Portowert in Mühlhausen, où les guérisons étaient notre style de fonctionnement. wo Heilungen eigentlich schon fast zum Tagesprogramm gehörte. Et puis, mes parents m'ont présenté à Jésus alors j'avais 6 mois. Und als ich 6 Monate alt war, wurde ich dem Herrn geweiht, war die Einsegnung in der Gemeinde, haben für mich gebetet. Et là, Papa Jean avait une prophétie pour mes parents, parce que j'étais bébé. Und da war ich ein kleines Baby und da hat Papa Jean-Peter Schmidt ein Wort gekriegt von Gott. Et dans cette parole, il y avait des paroles pour mes parents. Und da gab es ein Wort für meine Eltern. Et puis Dieu disait en tout cas, Und Gott hat da gesprochen, Jesus hat da gesagt, il a dit voilà, cet enfant, je l'ai auserwählt pour mon œuvre. Dieses Kind habe ich auserwählt für mein Werk. Mais il va passer par des chemins très difficiles. Aber er wird durch ganz schwierige Wege gehen müssen. Mais ne vous inquiétez pas, Aber fürchtet euch nicht, je le tiens dans mes mains. ich halte ihn in meiner Hand. J'avais 6 mois. Ich hatte 6 Monate. Alors, mes parents se sont imaginés que j'allais peut-être être un enfant un peu difficile. Und sie dachten sich, okay, vielleicht wird das ein bisschen ein kompliziertes Kind. Et ce que j'ai peut-être été.
Und ich war auch in gewissen Momenten sehr, sehr kompliziert. Mais voilà, j'étais très fier de ma religion. Aber ich muss euch sagen, zu dieser Zeit war ich sehr stolz über meine Religion. J'ai vu beaucoup de choses. Viele Dinge erlebt. Moi, quand j'étais malade, Als ich krank war, j'ai jamais vu de médecin. ging ich ging nie zu einem Arzt damals. J'allais toquer dans la chambre de mon père Ich ging da beim Zimmer von meinem Papa angeklopft, et je disais je suis malade. habe ich ihm gesagt, hey, ich bin krank. Avec sa grosse main, il la mettait sur ma tête Und dann kam er mit seiner großen Hand, hat sich auf meinen Kopf gelegt et il priait. und hat einfach gebetet. Et comme ça, nous avons été tous guéris. Und so wurden wir immer wieder geheilt. C'est comme ça qu'on a grandi, mes frères et moi. Und so sind wir aufgewachsen mit unseren Brüdern und Schwestern. Et waouh, on était tellement fiers. Wir waren natürlich stolz. Et puis, j'aimais bien les histoires de Jésus. Und ich liebte die Geschichten von Jesus. Moi aussi, j'ai vécu, vous savez, comme ces temps, les temps de la présence de Jésus. Ich habe Gottes Gegenwart auch erlebt, wie wir sie hier sehen. Et ça, c'est extraordinaire. Es ist so etwas Schönes, wenn du Gottes Gegenwart erlebst. À 11 ans, j'ai donné mon cœur à Jésus. Mit 11 Jahren habe ich mein Leben Jesus hingegeben, habe ich ihm mein Leben geschenkt. À 13 ans, j'ai été baptisé du Saint-Esprit, Mit 13 Jahren wurde ich getauft im Heiligen Geist, tout seul, ganz alleine, dans mon lit. in meinem Bett. J'ai commencé à chanter, à prier en langue, Fing ich an, den Herrn zu loben, ihn anzubeten in neuen Sprachen. tout seul dans mon lit. Ganz alleine in meinem Bett. Personne n'a prié pour moi. Niemand hat für mich gebetet. Et j'ai vécu cela. Ich habe diese Dinge erlebt. Et c'était beau. Es war so schön. À 13 ans et demi, je me suis fait baptiser par le baptême d'eau. Und mit 13,5 habe ich mich entschieden, auch mich taufen zu lassen. Et tout était bien. Und ich ließ mich da taufen im Wasser und alles war schön. C'est bien, non? Es war schön, ja, schöner Lebensweg ja, bis zu diesem Zeitpunkt. Et à l'âge de 14 ans et demi, Und mit 14,5 Jahren le vent a commencé à souffler. fing in meinem Leben wirklich an, der Wind zu wehen. Mais a soufflé très très fort. So stark zu wehen, Qu'en 2 mois, j'ai perdu la vue. dass ich innerhalb von 2 Monaten habe ich das Augenlicht vollkommen verloren. En 2 mois. Innerhalb von 2 Monaten. Au début, Am Anfang, je commençais à plus bien voir la différence des couleurs. am Anfang fing es an, dass ich konnte nicht mehr wirklich unterscheiden zwischen den verschiedenen Farben. Entre le bleu et le vert, le jaune et l'orange. Zwischen Blau und Grün und Gelb und Orange konnte ich nicht mehr die Differenz machen, den Unterschied machen. Et puis ensuite, les yeux commençaient à se fermer. Und ganz langsam fingen meine Augen an, sich zu schließen. Alors, à la maison, c'était pas facile pour les parents. Und zu Hause natürlich, könnt ihr euch vorstellen, es war sehr schwierig für meine Eltern. Vous savez, quand on commence à se cogner à la maison contre des meubles, contre des portes, c'est un peu inquiétant. Auf einmal, wenn du deinen Sohn siehst, wie er gegen die Möbel oder gegen die Wand läuft oder gegen Türen, natürlich, dann ist es Dinge, die einem Angst machen. Puis à un moment donné, j'ai fait du vélo, je suis passé sous un camion. Und Il y avait un camion stationné, je suis passé en dessous. okay, und einmal da gab es einen Lastwagen, der war da parkiert und ich bin unter diesem Parkplatz und durchgelaufen, unter diesen Lastwagen durchgelaufen. Vous imaginez qu'à un moment donné, mes parents ont souhaité que je fasse plus de vélo. Und auf einmal hat sie gemerkt, hey, der darf jetzt auch nicht mehr Velo fahren, also das ist gefährlich. Et puis, progressivement, jusqu'au jour où je me souviens très bien, Und das hat dann so zugenommen und bis zum Tag, ich erinnere mich noch ganz gut, où le matin j'ai encore lu très difficilement et le soir c'était fini. da habe ich am Morgen noch zum letzten Mal, konnte ich ganz schwierig etwas lesen und an diesem Abend war es vorbei. Das war das letzte Mal, wo ich etwas mit meinen Augen lesen konnte. Et quand ça s'est arrivé, Und wo das passiert ist, je me suis dit, mais où est Dieu? habe ich mir gesagt, hey, ja, wo ist da Gott? Mais où est le Jésus d'amour? Wo ist dieser Jesus der Liebe? Où est le Père d'amour? Wo ist dieser Vater der Liebe? Où est Dieu? Wo ist Gott? Qu'est-ce qui se passe? Was geht hier in meinem Leben ab? Et ma fierté de ma religion s'est effondrée comme un jeu de cartes. Und der Stolz meiner Religion ist wie ein Kartenspiel, ist zusammengefallen. J'ai commencé à ne pas comprendre. Und ich habe einfach nichts mehr verstanden. Je ne savais plus me repérer. Ich wusste nicht mehr, wohin es gehen sollte. Je n'arrivais plus à entendre personne. Und ich hatte Mühe, überhaupt noch Leuten zuzuhören. Au début, Am Anfang
Je cherchais où j'ai péché. Habe ich gesucht, ja, wo habe ich gesündigt, was habe ich falsch gemacht? Parce que nous, les chrétiens, Denn wir Christen, quand on n'a pas de solution, wenn wir keine Lösungen haben, keine Antworten, on sait très rapidement rappeler aux autres qu'ils ont peut-être péché. dann sind wir sehr gut, um den anderen zu sagen, ja, wenn du durch diese Situation gehst, dann ist es, weil du gesündigt hast. On ne me l'a pas dit, Und man hat es mir so eigentlich nicht gesagt, mais je l'ai compris. aber ich habe es sehr gut verstanden. En tout cas, moi-même, je l'ai compris. Oder ich habe es so verstanden, sagen wir es mal so. Alors j'ai commencé à demander pardon à Dieu pour tous mes péchés, Fing ich an, Gott um Vergebung zu bitten für all meine Sünden, pour plein de choses. für verschiedenste Dinge. Des choses, j'ai réfléchi, Und ich fing an zu überlegen et puis je me suis dit, mais Jésus, mais où es-tu? und ich war da und habe einfach gesagt, Jesus, wo bist du? Qu'est-ce qui se passe? Was geht hier ab? Je ne sais pas, dans vos vies, peut-être, il y a des moments, ou peut-être même aujourd'hui, où vous posez la question, mais Jésus, où es-tu? Vielleicht gibt es Momente in deinem Leben, vielleicht auch heute, wo du dir diese Frage stellst, Herr Jesus, wo bist du, wo steckst du? Et j'ai commencé à douter de l'amour de Dieu. Und ich fing an zu zweifeln über die Liebe Gottes. Mes amis, ne doutez jamais de ce que Dieu dit. Meine Lieben, zweifelt nie über das, was Gott sagt, Autrement, vous êtes en danger. weil sonst seid ihr in großer Gefahr. Et moi, j'ai commencé à douter de l'amour de Dieu. Und ab diesem Moment fing ich richtig an zu zweifeln an der Liebe Gottes. En tout cas, je croyais que Dieu avait des préférences. Und ich dachte wirklich, dass Gott Präferenzen hat. Et que Dieu aimait des gens plus que d'autres. Und ich dachte, dass Gott Lieblinge hat und dass Gott gewisse Menschen mehr liebt als andere. J'ai commencé à douter de ce que Dieu disait. Und ich fing an zu zweifeln von dem, was Gott sagt, sein Wort. Et puis, ça s'empirait. Und es wurde irgendwie schlimmer. Pouvez-vous imaginer quand on perd la vue à 15 ans? Ihr könnt euch vorstellen, dass wenn du das Augenlicht verlierst mit 15 Jahren als Teenager, C'est un peu compliqué. dann ist es sehr, sehr kompliziert. Il faut apprendre à vivre autrement. Du musst lernen, ganz anders zu leben. Apprendre à t'habiller. Du musst lernen, dich anzuziehen. Apprendre à manger proprement. Du musst lernen, normal zu essen, sauber zu essen. Apprendre à te déplacer. Lernen, dich fortzubewegen. Apprendre à lire différemment. Lernen, anders zu lesen. Apprendre à écrire. Lernen zu schreiben. Apprendre à simplement vivre. Und ganz einfach lernen, was es heißt, zu leben. Apprendre quel est le sens de la vie. Und vor allem auch zu lernen, was es heißt, was es ist, der Sinn des Lebens. À 15 ans, on se pose plein de questions. Mit 15 stellt man sich so viele Fragen. Qu'est-ce que je vais devenir? Was wird aus mir werden? Qu'est-ce que je vais travailler? Wo werde ich arbeiten? Was werde ich tun? Qui voudrait me marier? Wer möchte mit mir heiraten? Qui voudrait marier un aveugle? Wer möchte einen blinden jungen Mann heiraten wie ich? À 15 ans, j'ai perdu mes amis. Und mit 15 Jahren habe ich meine Freunde auch verloren. Je les comprends, bien sûr. Und ich kann sie auch verstehen. Ils ne savaient pas comment gérer ce problème. Sie kannten diese Situation nicht und konnten mit einer solchen Situation gar nicht umgehen. Et j'étais devenu quelqu'un d'extrêmement dur. Und ich bin ja jemand sehr Hartes geworden. J'étais devenu quelqu'un d'extrêmement méchant. Und ich bin eine sehr böse Person geworden. J'ai commencé à connaître la solitude. Und ich habe gelernt, was es heißt, einsam zu sein. Seul. Einsam und verlassen. J'avais l'impression que personne comprenait ce que je vivais. Ich hatte das Gefühl, dass niemand verstehen kann, was ich da durchmache. J'avais une famille qui était très proche de moi. Und ich hatte eine Familie, die sehr nahe bei mir war. Mais j'avais l'impression qu'ils ne comprenaient pas ce que je vivais. Ich hatte da in diesem Moment das Gefühl, dass sie überhaupt nichts verstehen. L'église, Die Gemeinde, j'avais même l'impression que eux non plus ne comprenaient pas ce que je vivais. ich habe auch das Gefühl gehabt, dass in der Gemeinde eine große Ratlosigkeit war und sie wussten nicht, was in meinem Leben abgeht. Et parfois dans l'église, on peut se sentir seul. Und manchmal kannst du dich auch in einer Kirche, in einer Gemeinde ganz einsam fühlen. Parce que ton problème, tu as l'impression que personne le comprend. Weil du das Gefühl hast, dass niemand dein Problem wirklich verstehen kann. Et le vent souffle Und der Wind weht de plus en plus. stärker und stärker.
Jusqu'au jour où je me suis dit, bis zu dem Tag, wo ich mir gesagt habe, ça vaut plus la peine de vivre. so macht es einfach keinen Sinn mehr, noch weiterzuleben. Je me suis dit, mais si Dieu ne m'aime plus, Habe mir gesagt, wenn mich Gott ja sowieso nicht mehr liebt, autant que j'arrête ma vie ici. dann ist es jetzt viel besser, dass ich jetzt einfach hier aufhöre. Je fais souffrir tout le monde autour de moi. Ich verletze alle Personen um mich herum. Moi-même, je suis détruit. Ich persönlich bin vollkommen zerbrochen, verletzt. Ça sert à rien de vivre. Es macht so einfach keinen Sinn, so zu leben. Vous savez, pourtant, Jésus, je l'aimais. Wisst ihr, ich liebte Jesus. Quand j'étais enfant, j'ai tellement vu de choses. Als ich Kind war, habe ich viele Dinge erlebt. Mes amis, j'aimerais vous dire ce soir, Liebe Freunde, ich möchte euch heute Abend sagen, ce qui importe, was wirklich zählt, c'est pas ce que tu as vu, ist nicht das, was du gesehen hast, mais c'est ce que tu as vécu dans ton cœur avec Jésus. sondern ist das, was du in deinem Herzen mit Jesus erlebt hast. Ça, c'est important. Das ist wichtig. Pas ce que tu as vu, Nicht das, was du gesehen hast, pas ce que tu as entendu. nicht das, was du gehört hast. Même si tu vis des belles choses dans ton église, Auch c'est bien. auch wenn du schöne Dinge erlebst in deiner Gemeinde, in deiner Kirche, das ist gut. Et c'est bien, je bénis le Seigneur pour ce qu'il fait. Und ich lobe den Herrn für das, was er auch heute noch tut. Mais ce qui importe, Aber was wirklich zählt, c'est ce que toi tu as vécu avec Jésus. ist das, was du in deinem Herzen mit Jesus erlebt hast. Alors que j'ai décidé de me suicider, Und ich habe dann den Entscheid getroffen, ein Ende zu setzen. Ich habe mich entschieden, Selbstmord zu begehen. et j'ai voulu organiser mon suicide pour qu'on puisse parler d'un accident. Und ich habe alles so geplant, dass dieser Selbstmord schlussendlich so aussieht, als wäre es ein Unfall. Je ne voulais pas encore mettre ce fardeau sur les épaules de mes parents. Weil ich wollte nicht noch eine zusätzliche Last auf die Schultern meiner Eltern legen mit einem Selbstmord. Et j'ai tout organisé. Ich habe alles organisiert und geplant. Je me suis dit, de toute façon, Jésus ne m'aime pas. Ich habe gesagt, sowieso, Jesus liebt mich ja eh nicht. Et je savais que j'allais en enfer. Und ich habe mir gesagt, ich weiß auch, dass ich jetzt in die Hölle gehe. Mais comme Jésus ne m'aime pas, Aber sowieso, wenn Jesus mich ja sowieso nicht liebt, c'est ma destinée. dann ist es schlussendlich einfach meine Bestimmung, das ist mein Weg. Alors que ce moment est arrivé, Als dieser Moment gekommen ist, je n'avais pas pris ni de drogue ni d'alcool. ich habe weder Drogen oder Alkohol in diesem Moment genommen. J'étais complètement lucide. Ich war wirklich vollkommen bewusst. Et alors, avant une fraction de seconde, Und innerhalb von einer Hundertstelsekunde, avant de me tuer, bevor ich mich umbringen wollte, il y a Jésus qui m'a parlé. da hat Jesus zu mir gesprochen. Et je l'ai entendu parler, pas simplement dans mon cœur, Und ich habe ihn nicht nur gehört in meinem Herzen, mais je l'ai entendu m'interpeller avec mes oreilles physiques. sondern ich habe wirklich gehört, wie er mit einem natürlichen Ohren gesprochen hat. Ich konnte mit natürlichen Ohren erfassen. Et il m'a dit par 3 fois, Und er hat mir dreimal Folgendes gesagt: Pascal, je t'aime. Pascal, ich liebe dich. Vous savez, j'ai pas les mots pour vous expliquer cette présence d'amour. Ich habe mir fehlen die Worte, um auszudrücken, diese Gegenwart der Liebe, die ich da verspürt habe. Je ne sais pas combien de temps ça a duré, Ich weiß nicht mal, wie lange das gedauert hat. mais c'était la plus belle chose de ma vie. Aber es war wirklich der schönste Moment in meinem Leben. Et ça continue à être la plus belle chose de ma vie. Und es ist auch heute noch das Schönste in meinem Leben. Jésus, il est venu vers moi. Jesus ist ganz persönlich zu mir gekommen. Et il m'a dit, Pascal, je t'aime. Er hat mir gesagt, in dieser Situation: Pascal, ich liebe dich. À ce moment-là, In diesem Moment j'avais plus envie de poser des questions à Jésus par rapport à pourquoi j'ai perdu la vue. da war ich ich habe mich so gut gefühlt, ich wollte nicht mal mehr Jesus fragen, warum das so stattgefunden hat oder warum das passieren musste. Mais je savais que Jésus m'aimait. Das, was für mich einfach wichtig war und das, was ich wusste in diesem Moment, ist einfach, ich bin geliebt von Jesus. Et c'est la première fois que j'ai commencé à parler avec lui. Und das war das erste Mal, wo ich wieder anfangen konnte, mit ihm zu reden. Un cœur à cœur. Ich hatte ein Herz-zu-Herz-Gespräch. Il m'a dit beaucoup de choses. Er hat mir viele Dinge gesagt. Je lui ai demandé aussi des choses. Ich habe ihn auch Dinge gefragt. Et je lui ai dit, Seigneur, Ich habe ihm gesagt: Herr,
J'accepte tout ce que tu fais pour moi. Ich habe gesagt, Herr, ich akzeptiere das, was du für mich tust. La seule chose que j'aimerais, Das Einzige, was ich dich bitte, c'est que je puisse avoir une vie ordinaire. hilf mir, ein normales Leben zu führen. Et il a fait ça. Und er hat das für mich getan. Et il a dit d'autres choses qui ne sont personnelles. Und er hat mir auch Dinge gesagt, die ganz persönlich sind. Mais à partir de ce jour-là, Aber ab diesem Tag je suis passé d'une religion bin ich von einer Religion umgestiegen in eine Beziehung hinein. à une relation avec Jésus. Ich habe gewechselt von der Religion in die Beziehung mit Jesus Christus. Et cet ami-là ne me quitte pas. Und ich weiß, dass dieser Freund mich nie verlässt. Et depuis ce jour-là, Und seit diesem Tag je continue à avoir une relation profonde avec lui. kann ich in einer tiefen Beziehung mit diesem lebendigen Gott wandeln und vorwärts gehen. Quoi qu'il arrive, Egal was passiert, je sais ich weiß, qu'il est avec moi. dass er mit mir ist. Je sais qu'il m'aime. Ich weiß, dass er mich liebt. Je sais qu'il prend soin de moi. Ich weiß, dass er sich um mich kümmert. Je sais qu'il continue. Ich weiß, dass es weitergeht. Je sais qu'il continue à prendre soin. Und ich weiß, dass er auch weiterhin sich um mich kümmern wird. Il m'a permis, simplement pour la gloire de Dieu, de faire des grandes études. Und durch Gottes Gnade, durch seine Herrlichkeit durfte ich auch dann später große Weiterbildung machen, großes Studium abschließen. Je suis marié, Und heute bin ich verheiratet. je suis consultant, Ich bin Consultant, ich bin ein Berater, genau. je suis pasteur, Ich bin Pastor je gère une église, und ich kümmere mich um eine Gemeinde. je fais tellement d'autres choses. Ich mache noch viele andere Dinge nebenbei. Juste pour vous dire, Einfach um euch zu sagen, Dieu Gott ne vous oublie pas. vergisst euch nicht. Dieu est fidèle. Gott ist treu. Et il a été tellement fidèle avec moi. Und er war auch sehr treu in meiner Lebenssituation. Pour rien au monde, je veux perdre cette relation avec Jésus. Für nichts in dieser Welt möchte ich diese Beziehung mit Jesus verlieren. Même pas pour retrouver la vue. Auch wenn es darum geht, wieder das Augenlicht zu finden. Je vais vous dire un secret. Ich möchte euch ein Geheimnis teilen. Je ne prie pas pour que je retrouve la vue. Ich bete nicht mehr mal, damit ich das Augenlicht wiederfinde. Dieu fera s'il le veut. Wenn Gott es tun will, dann wird er es tun. Mais je suis tellement heureux. Und ich bin einfach glücklich, das, was ich jetzt erleben kann. Je suis l'homme le plus heureux. Und ich bin wirklich der glücklichste Mann, Même si je ne vois pas, auch wenn ich nichts sehe. Dieu me fait la grâce de me montrer tellement de belles choses. Gott schenkt mir die Gnade, Tag für Tag, solche wunderbare Dinge zu sehen und zu erleben. Jésus reste fidèle. Jesus bleibt treu. Et Jésus, dans ce bateau, Jesus in diesem Boot il a vu les disciples ramer. hat er die Jünger gesehen, wie sie da am Rudern waren. Il a vu la tempête. Hat den Sturm gesehen, Il a vu combien il ramait. hat er gesehen, wie sie da einfach nicht vorwärts kommen. Mais il est venu. Aber er ist gekommen. Il est venu. Er ist gekommen. Il est venu. Er ist gekommen. Et il va venir. Und er wird kommen. Il va venir pour toi. Und er wird auch ganz persönlich für dich kommen. Il va venir. Er wird kommen. Fais-lui confiance. Vertraue dich ihm an. Fais-lui confiance. Vertraue dich ihm an. Fais-lui confiance. Vertraue dich ihm an. À lui, au Dieu Tout-Puissant. Ihm, dem alleinigen, allmächtigen Gott. Il sait où tu es. Er weiß, wo du dich Il befindest. sait dans quelle situation tu te trouves. Er weiß, in welcher Situation du blockiert bist. Mais il aimerait tellement que tu aies une rencontre avec lui. Er möchte, dass du ganz eine persönliche Begegnung mit ihm erleben kannst. Une relation personnelle. Eine ganz persönliche Beziehung. Pas une relation d'église. Nicht eine Beziehung mit einer Kirche. Pas une relation avec une religion. Nicht eine Beziehung mit einer Religion. Mais il veut une relation avec toi et lui. Sondern er möchte ganz eine persönliche Beziehung mit dir aufbauen. Alors que dans ce bateau, que le vent soufflait, Und als hier der Sturm wehte in diesem Boot, Jésus est venu. ist Jesus gekommen. Et ma prière ce soir, Und mein Gebet ist heute Abend pour toi, für dich, que ce que Jésus a dit à ce moment-là aux disciples, le Saint-Esprit puisse vous le marquer dans votre cœur. dass das, was Jesus zu seinen Jüngern gesagt hat in diesem Moment, dass heute Abend der Heilige Geist es in eure Herzen hineingravieren kann. Ne t'inquiète pas, Fürchte dich nicht, c'est moi. ich bin es. Est-ce que le Saint-Esprit peut
marquer cela dans ton cœur. Kann jetzt der Heilige Geist es eingravieren in unsere Herzen, in dein Herz. Ne crains pas, Fürchte dich nicht, c'est moi. ich bin es. Alors que les disciples avaient l'impression que c'était un fantôme, Die Jünger, sagt uns die Bibel, meinten, es sei ein Gespenst. ils n'ont même pas reconnu Jésus. Sie haben Jesus nicht mal wiedererkannt. La tempête, le vent, Der Sturm, der Wind, la vapeur d'eau ont empêché les disciples de voir Jésus. auch der Nebel und diese Umstände hatten sie gehindert, Jesus zu sehen. Peut-être ta situation où tu ne vois même plus Jésus. Vielleicht in deiner Situation kannst du Jesus gar nicht mehr sehen. Peut-être tu y crois même plus. Vielleicht glaubst du gar nicht mehr. Tu as même du mal à croire qu'il est encore capable de faire quelque chose pour ta vie. Du hast auch Mühe zu glauben, dass er überhaupt etwas bewirken kann in deinem Leben. Mais je te dis ce soir, Aber ich sage dir heute Abend, Jésus te voit. Jesus, Et Jésus il vient, il te Jesus dit, kommt und sagt dir, ne crains pas, fürchte dich nicht, c'est moi. ich bin es. Ne crains pas, Fürchte dich c'est nicht, moi ich bin es, Jésus, le Jesus. ressuscité. C'est moi le Fils de Dieu. Ich bin es, der Sohn Gottes. C'est moi le Dieu Tout-Puissant. Ich bin es, der Allmächtige. Et j'ai la capacité Und ich habe die Kraft, de faire taire la die tempête Kapazität, den Sturm zu stillen et t'emmener sur l'autre rive und dich auf die andere Seite vom See zu führen, pour que tu puisses accomplir l'œuvre que j'ai préparée pour toi. damit du vollenden kannst das Werk, das ich für dich vorbereitet habe. J'aimerais terminer là-dessus Und ich möchte schließen et vous dire simplement, und euch sagen, quand Jésus a dit aux disciples, wo Jesus ne crains gesagt pas, hat zu den Jüngern, fürchtet euch nicht, la tempête, elle soufflait encore. war der Sturm immer noch gegenwärtig. Est-ce que j'ai le droit de répéter ça? Kann ich das nochmal wiederholen? Quand Jésus est venu et a parlé aux disciples, Als Jesus gekommen ist und mit den Jüngern gesprochen hat, quand il leur a dit « Rassurez-vous, c'est moi wo er ihnen gesagt hat, fürchtet euch nicht, ich bin es, », le vent soufflait encore. hat der Wind immer noch geweht. Le vent s'est tu quand Jésus est entré dans le bateau. Und der Sturm hat sich erst in dem Moment gestillt und beruhigt, wo Jesus ins Boot hineingetreten ist. Alors t'inquiète pas, Das heißt, fürchte dich nicht, t'inquiète pas. fürchte dich nicht. Même si le vent souffle encore, Auch wenn der Wind noch weiter weht, laisse le Saint-Esprit te rassurer. lass den Heiligen Geist dich jetzt wirklich beruhigen. Laisse le Saint-Esprit te dire Jésus est là. Lass den Heiligen Geist hören, der dir sagt, Jesus ist gegenwärtig. Il est là maintenant. Jesus ist gegenwärtig in diesem Moment. Il ne te lâche pas. Er wird dich nicht loslassen. Il ne t'a pas abandonné. Er hat dich nicht Il aufgegeben. t'a vu. Er hat dich Il gesehen. te voit. Er sieht dich. Il te comprend. Und er möchte dich wieder ermutigen. Il veut t'encourager. Er möchte dich bei der Hand nehmen. Ce Jésus est là. Dieser Jesus ist gegenwärtig. Dans mon cœur, In meinem Herzen je sais, weiß ich, je sens verspüre ich, que Dieu a un rendez-vous avec quelques-uns ici. dass Gott heute Abend wirklich ein Treffen vereinbart hat, ein persönliches Treffen. Il y en a, vous êtes là et vous connaissez Jésus beaucoup par votre tête. Und es gibt viele Personen, ihr seid hier, ihr kennt Jesus, auch mit eurem Verstand, Parce que vous avez entendu de lui. weil ihr von ihm gehört habt, Parce que vous avez lu dans la Bible. weil ihr in der Bibel liest. Mais Jésus, ce soir, Aber Jesus heute Abend il veut avoir une relation avec toi. lädt dich ein, wirklich diese Beziehung einzugehen. Un cœur à cœur. Ein Herz zu Herz. Il va faire quelque chose pour toi. Er möchte etwas für dich tun, Pour que tu saches damit du weißt, qui il est pour toi. wer er ist für dich. Pas seulement dans ta tête, Nicht nur in deinem Kopf, in deinem Verstand, mais dans ton cœur, sondern vor allem in deinem Herz, dans ton âme. in deiner Seele. Il y a quelqu'un qui est là aussi ce soir. Und es ist auch jemand da heute Abend. Et tu as entendu ce soir. Du hast gehört heute Abend Et tu te dis, mais comment c'est possible que Jésus puisse encore faire quelque chose pour moi? und du sagst dir, wie ist es möglich, dass Jesus überhaupt noch etwas in meinem Leben tun kann. Tu le connais. Du kennst ihn Et tu crois que ton péché t'empêche de rencontrer Jésus. du glaubst, dass deine Sünde dich hindert, Jesus zu begegnen. Et Jésus est là ce soir.
Aber Jesus ist gegenwärtig heute Abend. Et il te dit simplement, Er sagt dir ganz einfach, si tu oses humblement wenn du dich getraust, ganz demütig et tu me demandes pardon, und mich um Vergebung bittest, tu verras dann wirst du sehen, combien je vais changer ta situation. wie sehr ich deine Situation verändern werde. Combien je vais te donner un nouveau sens. Wie ich dir wirklich ein neues Gesicht geben kann in deinem Leben. Il y a d'autres personnes, vous êtes là, Es gibt andere Personen, ihr seid da et vous avez du mal à croire. und ihr habt Mühe zu glauben. Vous avez du mal à croire. Ihr habt Mühe zu glauben, Vous avez du mal à croire que Ja. Jésus Mühe zu glauben, dass Jesus verändern kann, votre caractère, euren Charakter, qui vous êtes, wer ihr seid, votre personnalité. eure Persönlichkeit. Vous avez du mal à croire que Jésus peut vous libérer des péchés comme si ça collait à votre peau. Ihr habt das Gefühl, dass Jesus euch befreien kann von eurer Sünde, die sich wie angeheftet hat an euren Körper, an eure Haut, die an euch festklebt. Et Jésus te dit, Und Jesus sagt zu dir, fais-moi confiance. vertrau dich mir an, Continue à t'humilier devant ma face. demütige dich in meinem Angesicht, vor meinem Angesicht. Continue à avoir foi en moi. Habe Glauben an mich. Il y a une maman qui est là. Es ist eine Mama hier Et tu te fais des soucis, notamment pour deux de tes belles-filles. und du machst dir große Sorgen für zwei von deinen Schwägern. Machst dir Sorgen. Tu sais pas comment les choses vont évoluer. Und du machst dir Sorgen über zwei von deinen Schwiegertöchtern und du weißt nicht, wie es weitergeht. Tu crains pour l'avenir. Und du machst dir große Sorgen für die Zukunft. Et le Seigneur te dit ce soir, Der Herr sagt dir heute Abend, continue à avoir foi en moi. glaube weiter an mich, glaube an mich, Aie foi en moi. glaube an mich, Aie foi en moi. glaube an mich. Bénis-les. Segne sie, Prie pour elles. bete für sie Et moi, je ferai le miracle. und ich werde das Wunder vollbringen. Tu t'en rendras, tu ne sauras même pas à quel moment que ce miracle aura lieu. Und du wirst nicht mal feststellen, in welchem Moment das Wunder passiert ist. Mais tu verras que tes filles, tes belles-filles auront changé. Aber du wirst feststellen, wie deine Schwiegertöchter sich verändern werden. Mais fais-moi confiance. Vertrau dich mir an. J'aimerais simplement peut-être qu'on puisse nous lever ensemble. Und ich lade euch ein, aufzustehen. Et j'aimerais simplement, alors que la musique va continuer à jouer, Während die Musik jetzt spielt, voilà, j'aimerais simplement, c'est le temps de la présence de Dieu. das ist wirklich jetzt die Zeit der Gegenwart Gottes. C'est un temps où chacun est personnellement devant Dieu. Es ist eine Zeit, wo du ganz persönlich vor Gott stehst. J'ai pas besoin que tu lèves la main devant Dieu, Du musst nicht die Hand erheben vor Gott, mais tu es face à Dieu. aber du bist jetzt Gott gegenüber. Ce soir, Heute Abend, si tu veux, peut-être pour quelques-uns, donner votre vie à Jésus. vielleicht gibt es einige, die ihr Leben Jesus anvertrauen möchten. Quelques-uns qui veulent peut-être aller plus loin avec lui. Einige Personen, die weitergehen möchten in ihrem Leben. Peut-être d'autres qui veulent peut-être simplement avoir une rencontre nouvelle avec Jésus. Vielleicht möchte jemand zum ersten Mal oder ganz eine neue Begegnung mit Jesus erleben. C'est simple, Das ist ganz einfach. tu dois juste lui parler. Du musst einfach mit ihm sprechen, mit ihm reden. Simplement lui ouvrir ton cœur. Öffne ihm dein Herz. J'ai envie de te lancer un défi Ich möchte dich herausfordern et te dire simplement, und dir sagen, Jésus Jesus est le sens ist der Sinn de la vie. des Lebens. C'est celui qui te pardonne de tes péchés Er ist der deine Sünden vergibt, parce qu'il est mort pour cela. weil er dafür gestorben ist. Et il te donne un sens à ta Und vie. er schenkt dir wirklich einen Sinn für dein Leben. Ici sur la terre, Hier auf dieser Erde, mais surtout il te donne la vie éternelle. aber vor allem in die Ewigkeit hinein. Vivre avec lui éternellement. Zu leben für ihn bis in alle Ewigkeit.
ohne Ende. Il attend que tu lui dises oui. Er wartet, dass du ihm einfach Ja sagen kannst. Le oui pour le suivre, Das Ja, um ihm nachzufolgen. dans les bons comme dans les mauvais jours. In guten wie in den schlechten Tagen. Le suivre même dans la tempête. Ihm nachzufolgen, auch im Sturm, Jusqu'au bout. bis ans Ende. Prends 2 secondes de temps de réflexion. Nimm jetzt 2 Sekunden, wo du vielleicht einfach dein Leben in Frage stellst, wo du überlegst, Ne te laisse pas porter par les émotions, lass dich jetzt nicht tragen von Emotionen, mais c'est une décision. sondern es geht hier um eine Entscheidung. Je te promets pas Ich verspreche dir nicht, que ta vie sera sans difficulté. dass dein Leben ohne Probleme, ohne Sorgen ablaufen wird. Je te promets pas que tout sera facile. Ich sage nicht, dass es keine Schwierigkeiten gibt und alles einfach sein Mais wird. ce que je te promets, Was ich dir verspreche, c'est qu'il sera toujours avec toi. dass es Jesus immer mit dir sein wird. Quoi que tu vives, Egal was du durchmachst, il sera à tes côtés. er wird an deiner Seite stehen. Et jusqu'au bout. Und bis ans Ende. Et à la fin, Und am Ende tu seras éternellement avec lui. wirst du ewiglich, bis in alle Ewigkeit mit ihm sein und Ça, bleiben. je te promets. Das verspreche ich dir. C'est pas moi qui te le promets. Es ist nicht ich, der dir das verspricht. Mais c'est Jésus lui-même. Es ist Jesus persönlich, der zu Dans dir sa redet. parole, Durch sein Wort. il sera avec toi. Er wird mit dir sein. Alors ce soir, Das heißt, heute Abend je te laisse quelques temps de réflexion. möchte ich dir ein bisschen Zeit geben, wo du überlegen kannst. Et donner toi-même une réponse à Jésus. Du ganz persönlich vor Jesus stehst. Vous savez, c'est tellement personnel. Das ist etwas ganz Persönliches. Es geht nicht um deinen Nachbar, es geht um dich jetzt. C'est tellement important. Es ist so wichtig. Et tellement sérieux. Es ist sowas und seriös. Que je veux que tu aies toi-même une réponse à donner à Jésus. Dass du wirklich auch ganz persönlich eine Antwort Jesus geben kannst. Là où tu te trouves, Da, wo du dich befindest, si tu le connais, tu peux aller plus loin. wenn du ihn kennst, kannst du noch weitergehen. Parce qu'il veut t'emmener plus loin. Denn er möchte dich weiterbringen. Donne une réponse maintenant. Gib ihm jetzt eine Antwort. Ja, allmächtiger Vater, du bist hier gegenwärtig durch deinen Geist und Herr, noch selten waren wir alle so in deiner Gegenwart. Ich danke dir und ich danke dir auch für das Zeugnis von unserem lieben Freund und Bruder Pascal. Sein Zeugnis, als ich es gehört habe, hat noch einen Satz beinhaltet und das gibt mir jeden Tag neue Kraft. Und Pascal, ich sage es jetzt in deinem Namen, du hast ausgesprochen, ich bete nicht mehr für Augenlicht, aber eins ist bei mir gewiss. Das Erste, das ich sehen werde, ist Jesus Christus. Und das gibt mir jeden Tag Power, seit ich Pascal kenne. Für mich ist er ein Mann des Glaubens und wenn du das sagen kannst, das Wort verkündigst, er hat den Master gemacht, er hat wirklich viele Erfolge, mit Bestnoten absolviert. Hey, Gott ist mit dir, egal welche Stürme. Und wenn dir diesen Glauben schenkt, dass du sagen kannst, hey, das Erste, was ich sehen werde, bist du, Herr Jesus. Ich denke, dann sind wir gut unterwegs. Dieser lebendige Gott möchte mit euch in diese Woche. Nächsten Sonntag ist Pfingsten und wir können das jeden Tag erleben, wenn wir seine Gegenwart suchen. Herr, wir bitten dich um deinen Segen, um deinen Frieden jetzt. Wir schließen diesen Abend. Wir möchten noch sehr lange in deiner Gegenwart bleiben. Ich glaube, es geht uns allen so. Aber wir danken dir für deine Gegenwart, dass du heute Abend mit uns warst und mit uns durch diese Woche gehst, in Gedanken und Worten und Werken uns führst und leitest und diese Botschaft von den Fischen, von den 5 Broten und das, was uns Pascal heute noch erzählt hat, dass wir das hinaus leben, schreien, tragen dürfen, Herr.
dass es anderen Menschen neuen Mut gibt, die auch in Trompet sind, die auch in ihren Stürmen sind. Herr, ich danke dir für jede Seele, die heute Abend hier ist und das gehört hat und deine Gegenwart erleben durfte. In Jesu Namen sei gesegnet und alles Gute.